Was geht ab, Leute? Herzlich willkommen zurück auf meinem Channel. Ich werde heute mein absolutes Traum-Dirt-Jump-Bike aufbauen, werde euch dabei mitnehmen. Ich hatte zwar schon den Rahmen und einige Teile seit ungefähr 3 Wochen hier, aber bis jetzt alles wirklich so hundertprozentig an Sachen und Teilen zusammengekommen ist, wie ich mir das gewünscht habe, hat es jetzt ein bisschen gedauert. Jetzt ist es endlich soweit. Und an dieser Stelle noch vielen Dank an meine ganzen Sponsoren, an Rose Bikes, an Reverse Components, an das Bike-Lädle und Noah Hubs und auch an Alex Rims, dass das hier jetzt alles so zustande gekommen ist. Wir machen das wie folgt: Ich werde erstmal das Bike aufbauen, danach gibt es einen kleinen Teile-Check und am Ende gibt es für euch auch noch eine Kleinigkeit zu gewinnen. Also viel Spaß und los geht's! So Leute, das ist das fertige Rad, mein Traum Dirt Jump Bike, und zwar ist das ein Rose Bikes The Bruce Rahmen. Das ist der ganz neue Dirt Jump Rahmen von Rose Bikes, den gibt es auch in circa einem Monat dann im Handel erhältlich. Gabel wie immer eine RockShox Pike DJ und die Laufräder hier zusammengestellt, Alex Rims 34er Felgen
und vom Bike-Lädle zusammengebaut. Die nagelneuen Noah Hubs 120 Clicks im All-Slick Design. Vielen Dank an dieser Stelle. Ich fange erstmal mit dem Cockpit an, und zwar ist das hier wieder Reverse Black One Vorbau, Reverse Base Lenker, alles schwarz-grau gehalten. Griffe habe ich diesmal keine Lock-on-Griffe, aber die gibt es für euch zu gewinnen, und zwar die Lock-on-Griffe, die ich auch auf meinem Freerider und auf meinem Slopestyle-Rad fahre, von Reverse, die Nicovink Signature Grips für euch zu gewinnen. Sage ich euch gleich am Ende, was ihr dafür machen müsst. Als Bremse wieder die berüchtigte Magura MT7, diesmal extra hier blaue Decals besorgt. Normalerweise sind die ja gelb, wie man vorne an der Bremse sieht. Reifen, wie auch sonst immer auf meinen Dirt- und Slopestyle-Rädern, Continental Race King, auch schwarz-grau gehalten. Pedale Reverse Black One, auch komplett in schwarz. Dann die Truvativ Descendant Alu-Kurbeln, 165 mm, damit ich schön viel Platz habe hier zwischen Pedale und dem Vorderrad, wenn man den Lenker dreht. Mit dem Direct Mount Kettenblatt, Shimano-Kette einfach ganz simpel gehalten. Sattelstütze ist von Gusset. Der Sattel ist in Federal Bikes mit Rosendesign, muss ja auch ein bisschen romantisch sein. Ich packe euch nochmal die ganzen Teile, alle Parts unten, packe ich euch die Links dafür in die Beschreibung, falls ihr das nochmal nachgucken wollt. Viel mehr gibt es dazu nicht zu sagen. Wenn ihr also gewinnen wollt, schreibt einfach irgendwas in die Kommentare. Alle Kommentare unter diesem Video nehmen teil, dann könnt ihr die Griffe gewinnen. Wenn ihr diese Sticker oder ähnliche Sticker oder Shirts, Hoodies oder sonst was haben wollt, checkt auf jeden Fall den Shop ab, everywhere.com, unten in der Beschreibung. Wenn euch das Fahrrad genauso gefällt wie mir, lasst auf jeden Fall mal ein fettes Like da für das Video. Wenn ihr neu seid, würde mich freuen, wenn ihr abonniert. Und wir sehen uns im nächsten Video. Peace!